Ich hatte nen Hals bis Muffendorf. Ich krieg so nen Hals. Das heisst, da bin ich also gut für'm Explodieren. Zornig. Das passt mir überhaupt nicht. Ich hatte nen Hals bis Muffendorf. Ich hab mich wieder so über den Tuppes abgerächt, dass ich so nen Hals krieg, der bis nen Muffendorf wegkriegt. Ich hab nen Hals bis Muffendorf, das ist, wenn man sich irgendwo ärgert und kann den nicht rauslassen. Da spürt man richtig, wie der Hals hier dick wird. Ja, ja, wenn ich entrüstet bin, das muss dann einer sagen, der im Nachbardorf wohnt oder irgendwie, dass Muffendorf ist weg von mir in Hals bis Muffendorf. Das muss ne Ur-Judisberg ja Ausdruck sein, weil Muffendorf ja ne Ortsteil von Judisberg ist. Und Muffendorf war in Judisberg immer, ja, anrüchtig, Viertel von Judisberg. Aber noch ein Wünsch übersetzt, ich hab nen dicke Hals. Also ich bin stinksauer. Das heißt, ich hab den Möpp. Ich hab ne Sujet von der Gell. Ne, das mach ich nicht. Und wenn man das nicht rumgelastet. Und ich hab den Misch.